Das wäre der Groove. Ich versuche mal den Text raus. Ja, Pambele, komm lass la Pambele, schuld sind sowieso die Andere, ja. Mit Rüeble beim Zmorgen hast du keine Sorgen, Rüeble Salat kannst du essen auch ganz spart. Und auch als Gratin ist es nicht zu verachten, auch mit Tomaten kannst du es abbraten, ja. Wir machen noch ein Ströfeli.